Ich glaube, hier seid ihr vor den Riesen fürs Erste sicher. Ich könnte mich aber auch täuschen. Zähne laufen in Richtung großes Tal. Ja, ich weiß, aber wir nicht. Was wird aus unseren Freunden? Sie sind groß genug, um auf sich selber zu achten, und jetzt kommt. Naja, wer braucht schon Freunde? Ich bin groß genug, um auf mich selbst aufzupassen. Gar nicht fassen, wie du mit Littlefoot gesprecht hast. Du bist ja so gemein. Ach, ich bin nicht gemeiner als du. Du hast ihn doch die ganze Zeit schlecht gemacht. Japp, japp, japp. Ich wollte doch nicht, dass er traurig ist. Littlefoot ist mein bestester Freund. Meiner auch. Und ich bin sein bestester Freund. Was ist denn das für ein Heulkonzert? Wir Littlefoot traurig gemacht. Dann sitzt nicht hier rum und jammert und unternehmt was. Los, sagt ihm, dass es euch leid tut. Wie kommst du denn auf dieser Idee? Entschuldigen ist doch sonst nicht Art von Zera. Tja, man lernt eben nie aus, Freunde. Hey, da ist ja Littlefoot. Littlefoot? Hey, Littlefoot. Großer Brüllochse! Worauf wartest du? Los, lauf! Schnell weg, Ducky! Es tut mir so, so, so leid, was ich vorhin zu dir gesagt habe. Wirklich, wirklich sehr, sehr, sehr. Das kannst du mir später erzählen, ja? An mir! Lizzie Skitter! Komm doch her, wenn du dich traust! Lauft, Kinder! Ich kümmere mich um den Burschen! Ich versuch's zumindest. Komm her! Sie gehört zu mir! Ach, Tapsi, ich liebe es, wenn du alles im Griff hast. Papa! Skitter,
In Ordnung alles? Hey, ihr da! Legt euch gefälligst mit Dinos an, die so groß sind wie ihr! Wahnsinn! Sie sind zurückgekommen, alle miteinander! Das ist ja kaum zu glauben! Haltet durch, ihr Kleinen, ich komme euch zu Hilfe! Kommt her! Wir sind hier in Sicherheit! Bleibt hinter mir, Kinder! Das müsste reichen.